Ich bin Bi und ich habe keine Freunde. Ich bin schwul. Wenn Ringo irgendwas macht, dann nur um seinen eigenen Arsch zu retten. Wir denken nur an sich, alle anderen sind ihm scheißegal. Sie verstehen sich neuerdings gut mit Ingo Winter. Oh, ich glaub's nicht. Was? Sie wollen den Beach und das Bütchen. Ich will 20.000. Die Tatsache, dass Isi auf Männer steht, das verbindet uns. Sobald Isi mir erst mal vertraut, habe ich ihn an den Eiern. Man lässt sich einfach so in den Augen schmücken. Man entscheidet sich. Dafür oder dagegen. Seit wann machst du dir Gedanken über andere Menschen? Kann es sein, dass du dich in meinem bekloppten Halbbruder verknallt hast? Ja, okay. Es kann sein, dass ich ihn vielleicht ganz cool finde. Ich bin immer noch in Ringo verliebt. Das darf nicht sein. Also es ist so schön, dass ich es endlich kapiert habe. Isi ist dein Geldautomat, sonst gar nichts. Klar? Ringo will, dass ich mit ihm nachher der Ecke gehe. Ich kann dir nicht sagen, was du willst. Das musst du alleine rausfinden. Spinnst du? Du kannst mich doch nicht einfach so küssen. Der Kuss, das war ein Fehler. Und er bedeutet nichts. Isi hat mit Hauke Schluss gemacht. Die Leute, die mir am wichtigsten sind, die verletze ich am meisten. Das ist sowieso leid. 200.000 Euro. Ja oder nein? Sei nicht mehr lernfähig. Das ganze Gefühlskram ist einfach nichts für mich. Ich beende es lieber. Bevor es richtig anfängt. Ich ziehe aus. Ja, okay, ich bin ein Isi verliebt. Das war nicht geplant. Du warst nicht geplant. Ich kann Isi nicht die Wahrheit sagen. Er wird mich nur früh genug hassen. Und bis dahin mache ich das Beste aus unserer gemeinsamen Zeit. Ich hatte noch nie eine richtige Beziehung, weil ich nie mit meinen Gefühlen klargekommen bin. Ich habe sie immer kaputt gemacht. Die ganze Scheiße, die in den letzten Wochen passiert ist, geht alles auf seinem Konto. Es gibt eine Sache, die habe ich dir nicht vorgespielt. Ich habe mich ehrlich in dich verliebt. Pass mich nicht an. Du sagst, du liebst mich, dabei verarschst du mich nur die ganze Zeit. Ich habe dich geliebt, weißt du. Ich habe einen Fehler gemacht, aber das... Ich habe einen Fehler gemacht. Ich habe gedacht, dass hinter dieser Fassade irgendwie noch ein richtiger Mensch steckt. Ich möchte das Beachgelände und das Bütchen. Der Kerl ist Ihnen wirklich wichtig, ne? Ja. Und du glaubst ernsthaft, ich lass mich kaufen, ja. Ich habe die ganze Zeit nicht verstanden, worauf es wirklich ankommt. Ich will mich ändern. Deinetwegen. Du kommst dich nicht ändern. Lass sie sich in Ruhe. Du hast genug Scheiße gemacht. Ist Ringo oben? Nee, der ist weg. Nach Mailand, zu seiner Schwester. Ich weiß, wie Ringo tickt. Aber ich weiß auch, dass ich ihn liebe. Und ich weiß, dass das Leben zu kurz ist, um das zu ignorieren. Ich liebe dich. Das will ich noch nie jemanden geliebt haben. Und wenn du mir noch mal eine Chance gibst, dann werde ich alles dafür tun, das nicht zu verbocken. Für mich zählt nur Easy Smile. Tut mir leid, dass ich in den Sachen rumgekramt habe. Ich weiß, du hast dich geändert. Ich habe nur einen Freund, der mich mag. Warum? Es ist ganz schön, jemanden an seiner Seite zu haben. Ich habe mein Zweignis gefälscht. Dir ist echt nicht mehr zu helfen. Ist das hier so ein Beziehungs-Versöhnungskompromiss-Ding? Ich finde, das macht man ziemlich gut. Mit Blumen. Ich liebe dich. Ich hasse dich. Du bist nicht. Ich weiß jetzt aber, warum du so Schiss von dir hast. Du könntest ein netter Mensch werden. Dann wärst du nicht mehr der obercoole Macker, der sein Ego-Film fährt. Weil mein Ego damit nicht klarkommt. Ich wäre also deine Schwachstelle. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Du bist nicht. Vielen Dank.